Ja, ich verstehe schon. Moin Leute, willkommen bei Mensch Marek. Und ja, sorry erstmal für die lange Videopause. Ich habe in dieser Zwischenzeit erstmal einige Marek Privat Video hochgeladen. So, Busfahrt hin und zurück vom Schwimmbad, bla bla, blub. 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 Oh. Blub. Blub. Action! Ah! Und ja, eigentlich wollte ich ein neues Video rausbringen, also ein neues Format namens Marek, aufgelöst Marek erzählt Kuhscheiße. Aber das hat nicht richtig geklappt. Wollte ich nicht. Man muss auch richtig treffen. Aber es hat nicht richtig geklappt, weil das Licht richtig scheiße war. Und ja, die ganzen Stellen muss ich alles schneiden und das ist viel zu viel Arbeit. Okay, für euch würde ich sowas machen, aber naja. Und jetzt habe ich so ein anderes Format mit Camman, was ja immer dabei ist. Wobei Camman immer dabei ist und die Soundeffekte macht, wie eben gerade, was natürlich nicht gepasst hat. Ja. Und zwar Marek hat Langeweile. So ein idiotisches Format. So ist ein Bad Boy. Mit einer Taucherbrille. Ja, und heute haben wir das Thema. Was ist das denn überhaupt? Wer weiß, was das ist, schreibt in die Kommentare. Das ist echt sehr nützlich. Ich wabbel damit rum, aber ich weiß nicht, was ich damit sagen soll. Also, auf jeden Fall. Dieses Ding hier, das gehört mir. Und das ist nach mir gebaut worden. Also kann man sozusagen, dieser Kreis hier, das ist der Umfang meines Schneewitzes. Ja, und wenn er lasch ist, also ist, dann ist er eingezogen. Aber wenn er seinen Mechanismus hat, seht ihr, er wird immer größer. Und, Schlange. Aber sein Mechanismus, die funktioniert, hat er so eine Beule, so Kamel. Ja, lacht mich doch nur aus, ey. Und ja, und mit dem Ding kann man sogar die Kamera schlagen. Ja, seht ihr, man kann die Kamera schlagen und jo, Hadouken. bereite dich vor auf ein Hadouken. Oh. Zu früh. Ja. Juk. Zeitlupe bitte. Nein, gibt's nicht, weil das Video 100% uncut hochgeladen wird. Ich glaube, ich mag mich selber zu schlagen, wisst ihr? Oh, das war jetzt ungeplant. Ich wollte eigentlich so wegziehen, aber oh, scheiße. Naja, was tut man ja alles für die Gesellschaft? Oh nein, jetzt ist mir aus der Hand geflogen. Ja, jetzt, da wir noch etwas bisschen Langeweile haben und das Thema schon vorbei ist, machen wir jetzt einige Soundeffekte und ich mache dazu irgendwelche Schugle. Okay. Mit der Taucherbrille. Oh, meine Augen, die ziehen sich Okay, auf 3. 1, 2, 3. Mach hinne. Weiter geht's. Das nennt sich die App heißt Instant Button für jedes Handy, für jedes Smartphone. Also gut runterladen ist empfohlen. Wann geht's los? Ich wollte schlagen. Guten Tag Gesellschaft, heute Mensch Marek am Telefon. Sie wollen mich sprechen? Nein, wollen Sie nicht, da haben Sie sich verfehlt. Dann tschüss. Okay, warte, ich mach random. Random, jetzt geht's los. Spoon! Aha. Ja. Aha.
Ach so, dieser Fettsack. Pichlet? Ja. Nee. Bazinga! Ah. Oh mein Gott. Was? Das kommt so gut für den Beat. Saska! Ah, Zaska! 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 Alter, wie geil. Mann, wenn ich nur näher an die Kamera komme. Aha. Oh no, no! Oh, no, tu es nicht. Danny? I don't want to live on this planet I anymore. don't understand it. Hasta la vista, baby. Ey. Mann, mach doch mal. Man sieht Kevin hat Slippers an. Ja, und das war's jetzt auch mit der Folge. Mach ich halt Langeweile. Ist ein bisschen zu sehr Langeweile. Naja, ja, ein bisschen zu sehr Langeweile, aber Craziness muss natürlich drin sein. Aber wir müssen auch aufpassen, denn Dummheit kann töten. Kein Toptyp, ich kann das. Ja, Dummheit kann töten, ich würde aufpassen. Also achtet auf euer Leben. Und damit verabschieden wir uns. Vergesst nicht. 3 Worte. Liken, teilen, abonnieren und haut rein mit dem Lied. Ja, das abgeht. Ey, kommt jetzt aus.